Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einziger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du erlauchter Spost Davids, bitte für uns. Du lichter Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du reiner Hüter der allerheiligsten Jungfrau, bitte für uns. Du näher Vater des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du sorgsamer, beschirmer Christi, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Du gerechter Josef, bitte für uns. Du keuscher Josef, bitte für uns. Du weiser Josef, bitte für uns. Du staatmütiger Josef, bitte für uns. Du gehorsamer Josef, bitte für uns. Du getreuer Josef, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Freund der Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Trost der Bedrängten, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche, bitte für uns. Er hat ihn bestellt zum Herrn seines Hauses und zum Verwalter seines Eigentums. Lasset uns beten, barmherziger Gott. Du hast in deiner wunderbaren Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter erkoren. Wir bitten dich, lass uns im Himmel den zum Anwalt haben, den wir auf Erden als unseren Beschützer verehren, der du lebst und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Gegrüßt seist du, Josef. Du bist reich an Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeitest dir, Jesus, die Frucht deiner reinsten Braut. O heiliger Josef, keuscher Bräutigam der allerheiligsten Jungfrau Maria, Liebreicher, Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Bitte für uns, o heiliger Josef. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.